Nö, komm ich gleich drauf. Kappa. Ja, ich tu. Soll es morgen regnen? Morgens? Morgen soll es regnen, stürmen oder schneien. Okay, danke. Morgen soll es regnen, stürmen oder schneien. Danke, die Glocke, Benni, oh Gott. Nein, bitte. Ah, der hat ja hier richtig georben davon. Digga, das ist so ein Kind. Wie geht es weiter? Wie geht es weiter? Ich gucke immer bei YouTube. Aber nicht verzagen, du bist ein Sonnenschein oder so ein Scheiß? Irgendwann? Nee, irgendwas mit Sonnenschein ist... Ja, das mit verzagen ist absolut nicht, aber mit Sonnenschein ist. Nicht verzagen, Frauen schlagen, Kappa. Nee, das ist weil du Geburtstag... Nee, wie war das? Heute soll es regnen, stürmen oder schneien. Es geht doch noch, weil du heute Geburtstag hast. Meine Mutter weiß das locker. Hä, wie ging das weiter da? Weil du heute Geburtstag hast, da haben wir... Nee, heute soll es regnen, stürmen oder schneien. Weil du heute Geburtstag hast. Da haben wir gedacht... Wir singen dir ein schönes... Das dir so Freude macht. Ja, aber das ist das nicht, das ist das nicht. Heißt es dich dann, wenn du heute Freude hast? So gar ein bunter Blumenstraße. Ey, ich krieg's aus dem Baul. Ey, wir verlieren. Irgendwas drauf. Ja, das singen wir früh auch immer, wenn bei uns jemand Geburtstag hat. Immer so mit Kerzen ans Bett. Wir gratulieren dir Geburtstagskind. Bim, bim. Bim, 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 bim. Hey, digger Kai Payne, alter. Bikini Waffen, macht er du scheiß Wurchen, alter. Nee. Nein, hinter mir. Ähm. Heißt, Impact Op Triss. Heute soll es regnen, stürmen oder schneiden, was er schluckt. Ist keine Gewinn. doch natürlich kannst du das 100 prozent ja das war so ein kindergarten das hast du so ein digga dann hast du hinterm mond gelebt ein scheiß digga heute soll es okay mama ich wills jetzt wissen ja ich auch alter nein freundlich ist jetzt nicht so lecker mama komm mal kurz ja heute soll es regnen auf stürmen nein ich weiß nicht wie es weiter geht ja heute ist ein geburtstag die warte darauf ja alle deine freunde freut sich für die coole sache aber danke war es auch schon nein aber ich weiß ich bin ja damit angefangen wir wussten nicht wie es weitergeht heute soll es regnen stürmen oder schneiden denn du darfst ja selber wie ein sonnenschein heute ist dein geburtstag darum feiern wir alle deine freunde freuen sich mit dir das kennst du oder das kennst du nicht was ja gut das kennt man auch kann man nicht sagen das kennt man ja auch ich war ich war im entdeckerland ich weiß schon morgen auf arbeit die ganze zeit recht locker singen der sohn ihr warmes lied alter heute soll es regnen stürmen alter das ist so gut der selber wie der sonnenschein der sonnenschein wie ein sonnenschein heute ist dein geburtstag darum feiern wir alle deine freunde ohne diesmal aber jetzt denkt jetzt denkt er doch wir denken dass es ein geburtstag wenn wir gedacht wir schenken wir ein fuhmensch trau oder war das nicht so weil es gewittert glittert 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 kommt der glitter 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 das habe ich noch nie gehört das habe ich mir gerade auch gesagt die jungs leider müssen mal pushen also verlieren gerade ja i try it was machen wir jetzt gewinnen ach du meinst wenn ich hier reinkommt ja ok ja nee lass diesen kanon mit den wagen wagen warte hier ich weiß ich weiß was du meinst ich bin auch an den wagen an nee doch aber es war ja wahrscheinlich roll den goldenen wagen als maul nein spann den hol die goldenen gaben doch wirklich doch so war das oder spann den wagen an denn der wind treibt nebeln nebeln hol den goldenen das ist wahrscheinlich roll den goldenen wagen hol den goldenen wagen alter ja aber wir haben anfangs roll den goldenen wagen nebo abgehoben alter ach wir werden so gefickt alter sparen den wagen an ah nein oh der überträgt es ja ich hasse mein leben hol den goldenen wagen ist egal so hoch komme ich hier alter so hoch komme ich nicht mehr mit meinem schwanz kaputt hol den hol den neger sparen den wagen an denn der wind treibt regeln über das land gut dass wir karten und singen wir sind die mohrsoldaten sparen den wagen an dinger oh mein oder oder kennen wir Mohrsoldaten die was Mohrsoldaten wir sind die mohrsoldaten hey kenne euch kenne euch hier und du gemüt dem sparten ist mohr ich glaube das ist ein schönes Lied ich war gerade nur äh hä ich kenne nur hier wie heißt es hier wie heißt es hier was im Soldaten im Zivil oder so ein Schell Schotten Schottenrock und Mondschein gerne guck Schottenrock Fettfettfettfettfettfuss fast hehehe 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 Aua mein Gott rola hehehe jetzt haben wir es wirklich verloren jetzt haben wir es wirklich verloren oder warte hier guck das kennt ihr aber auch ja das ist echt so das mussten wir uns mal das mussten wir noch auswendig lernen was ist denn das alter ja ok doch ja doch ok kannibal im Zivil meine ich so stimmt kannibal im Zivil aber das ist von KZ ja schon aber mir grad irgendwas bedeutet